Guten Morgen. Heute ist Lagerleben angesagt. Ich fange jetzt an und ich mache es einfach mal mit den 3 Eiern startig. Was machst du denn überhaupt? Ich mache einen Käsekuchen. Jetzt gebe ich den Zucker dazu. So, ich habe jetzt alles zusammengerührt. Sieht schon mal sehr gut aus. Ich fette jetzt den Omnia etwas mit Öl. Und einmal jetzt hier hineingießen. Und dann kann das Ganze losgehen. Hier steht jetzt das Prachtstück. So, jetzt mal eine Stunde. Tada! Wie kleine. Den gibt es erst viel, viel später. Noch nichts gegessen Das ist das Problem. und jetzt haben wir Hunger. Wir wollen jetzt mal runter in das Örtchen gehen, Jindrich. Da ist so eine kleine Bar, Bistro, Biergarten. Und da gucken wir jetzt mal, ob man nicht da ein kleines Mittagssnack kriegt. Ja. Wir haben gerade ausschließlich durch Fingerzeig bestellt. Und keine Ahnung, was wir zu essen kriegen. Bei dir ist Käse dabei. Bei Claudia hat Google Translate ausgespuckt, was gibt. Würde ein Erdbeerknödel kommen. Bei mir hat er bloß gesagt Strobe Duo. Und du hast Pommes dabei. Strobe Duo mit Pommes. Etwas hier mit Käse und Pommes. Und du hast Knödel. Knödel mit irgend so einem Gulasch. Oder, keine Ahnung, irgend so ein Fleisch. Aber typisch tschechisch. Schweinefleisch. Und ich habe wieder Käse. Quasi auf dem. Soll ich mal wieder ausschauen? Auch lecker. Schade. Wirklich typisch tschechisch. Ich mag es eigentlich. Das schmeckt würzig. Es war eine ehrliche Küche. Ja, fand ich auch. Keine Kein Schnickschnack, ne? Kein Aber- Schmuck, vernünftige Preise Ja. für das, was wir da gegessen haben. Also jeder eine Hauptspeise und jeder ein Bier, so eine halbe, haben wir 18 € bezahlt. Und gerade wird es richtig dunkel. Wir sind gespannt, ob uns das Unwetter überrascht oder ob wir es noch rechtzeitig irgendwo reinschaffen. Wir können ja schon mal Karten spielen eine Runde. Das können wir. So eine Stimmung. Mal lange nicht gespielt. Die könnten schöner hängen, weil das eine ein bisschen durchhängt. Aber größer ist mein Ehrgeiz gerade nicht. Hast du gut gemacht. Schmeckt mir. Freut mich. Dauert halt sehr lange mit der Gasflasche. Also heute ist das Wetter nicht wirklich schön. Ich werde jetzt ein bisschen was kochen. Wir machen einfach Blätterteigschnecken im Omnia mit ein bisschen Frischkäse drauf, Schinken, Käse und noch ein bisschen was Vitaminiges. Der Tisch soll verhindern, dass der Wind zu stark an den Kocher kommt und die Flamme löscht. Wann wird der Deckel hochgehen? Wann wird der Deckel hochgehen? Und was wird vor allen Dingen sich darunter befinden? Der Tisch wird entfernt. Aber der Deckel ist immer noch oben. Wir fahren jetzt weiter, wobei das Wort weit gar nicht so richtig passt. Oder wir haben uns ein Ziel rausgesucht, wo man, so hoffen wir, noch mal interessant wandern kann, das etwa 25 Kilometer entfernt liegt. Aber wir sind ja nicht hier, um Strecke zu machen. Wir sind hier, um gemütlich und langsam eine Art Slow Traveling zu veranstalten. Camping Zwola, der See ist, glaube ich, der Zwola See. Blende ich wie immer unten ein.
Die Rezeption hat aber noch geschlossen. Wir haben gesagt, jetzt macht man dann erstmal unsere Frühstücks-, Mittags-, Brotzeitpause. Hier findet irgendwie auch noch eine Rallye statt. Hier allerdings nicht in der Etappe, sondern eher so Transferfahrt. Hört sich aber trotzdem toll an. Wir müssen einmal um die Bank rennen, schau. Ja? Und jetzt wieder und dann wieder ins Wasser. Genau. Oh, das wäre ja was. Bin gespannt, wer die Spur findet. Lass uns mal um ein bisschen gehen, hat sie gesagt. Ich kenne da mal einen Weg, hat sie gesagt. Das nicht Hier ist der Weg. Nicht. Wir müssen hochgehen. Wie kommen wir denn da hin? Lass mal den Weg gehen, hat sie gesagt. Wir haben übrigens auch wieder, will ich sagen, einen Weg, aber einen Pfad gefunden. Ich glaube, in die Richtung, so ungefähr. Luftlinie vielleicht 15 Kilometer, wenn überhaupt. Das ist Österreich. Und deswegen wundert es uns ein bisschen, hier spricht niemand Deutsch. Hier sind keine Österreicher, obwohl das ja hier so ein idyllisches Plätzchen ist. Ich denke, das sollte für heute ein Feuerholz reichen. Fleißig genug war ich auf jeden Fall. Bitte mich. Heute gibt es Süßkartoffelstampf mit, ich weiß gar nicht, was das für ein Fleisch ist. Tschechisch ist drauf. Mit einem Stückchen Fleisch vom Feuer. Und da sitzt der Feuerteufel. Wie immer. Und das hier ist wieder schöner Schwenkgrill. Höhenverstellbar. Kann gleich losgehen. Jetzt muss es richtig schön brennen. Noch eine paar Tannenzapfen rein. Ich glaube, das tut dem Fleisch gut. Mal ehrlich, so am Feuer sitzen. Selbst so ein kleines wie hier jetzt. Hat doch was wahnsinnig Gemütliches, oder? Mögt ihr das auch so? Wo macht ihr Feuer, wenn ihr unterwegs seid? Gerne mal in die Kommentare. Und wann bin ich hier? Lasst uns doch mal einen Daumen für das Feuer da. Genau. Der letzten Tour, also hier, wo waren wir? Kroatien, hattest du nirgendwo die Möglichkeit, dich verhaftet. Unsere Feuerstade steht dort, wo früher ein Feuer gebrannt hat, wahrscheinlich ohne Schale, auf dem Platz. Wird einfach Feuer gemacht. Wir gehen alle in den angrenzenden Wald, holen sich das Holz. Überall qualmt es hier irgendwo. Ja. Das Schön. ist doch noch irgendwie Das ist Basic Tschechien. ja? Ja. Das ist so wie So früher. gesehen
glaube ich, sind wir die Touristen eigentlich. Das meine ich ja, dass du das hier alles, du kannst hier alles machen. Du kannst dich hier betätigen, machen, wie man das selbstverständlich. Das ist mega. Ich finde es toll. Und die Landschaft, hier Tschechisch-Kanada oder Böhmisch-Kanada, Traum. die ist ein Traum. Wald.